Herzlich willkommen beim Geekstübeli. Mein Name ist Walliser Gamer und wir haben extra für euch das neue Need for Speed Payback getestet. Was das alles kann, was alles nicht kann, ob es gefallen hat oder nicht gefallen hat, das seht ihr jetzt hier in diesem Video. Also, hauen wir rein. Outside the circuit. Mac Attack is ready to roll. Let's bring down the house. Heart of a lion, fire is Und schon wieder heisst's, alle Jahre wieder kommst du zurück. Genauso sicher wie der Tod, wie die Stiere oder als ob ich müsse schiessen, bist du wieder da. Need for Speed, was machen wir mit dir? Entweder versuchst mal ein Actionfilm zu sein, mal eine gute Rennsimulation und ab und zu geht's voll in einen Underground mit den Homies. Aber irgendwie erreichst du das Ziel nie richtig. Aber trotzdem, du siehst super aus, du bist ein gutes Spiel, aber irgendwie gelingt dir nie die richtige Kurve. Schon direkt am Anfang werden wir von einer ersten Zwischensequenz ins Gameplay gehauen und starten ein kleines Tutorial in Form von einfach herumfahren, wo dann das Brems, wo dann das Gas ist, wo dann das Nitro ist, wo dann die Handbremse ist. Das kannst du noch alles selber herausfinden. Gross wird dir nicht erklärt. Zur eigentlichen Story gibt es euch nicht gross zu erzählen, ich will euch nicht viel verraten. Es sind einfach ein paar jugendliche Kackheiba, die Strassenrennen veranstalten tun, und irgendwo kommt dann euer Bösewicht und gegen den müsst ihr Rache ausüben. Also, wie ihr seht, es ist richtig, richtig vorurteilhaft, wie in einem schlechten Fast and Furious Film. Und von den inhaltlich wertvollen Dialogen reden wir zuerst mal gar nicht. Ja, gern, aber warum liegt hier überhaupt Stroh? Und warum hast du eine Maske auf? Dann blas mir doch ein. Nicht falsch verstehen, liebe Leute, wer darüber kann hinwegschauen kann, dann erwartet wirklich ein actiongeladenes, grafikbombastisches Meisterwerk an Zwischensequenzen, die aus einer eigenen Hollywood-Produktion könnte stammen. Gut, kommen wir zum eigentlichen Punkt und das wäre das Spiel selber, das Gameplay von Need for Speed. Das ganze Spiel macht eigentlich nicht irgendetwas Neues, es ist nicht revolutionär, es ist einfach Need for Speed geblieben. Was eigentlich auch nicht schlecht soll heissen. All die gefleischten Need for Speed Fans werden sich mit dem Teil köstlich amüsieren. Ich habe mich super amüsiert und nun folgen ein paar Ausschnitte aus meinem Gameplay. Oh fuck! Wie du magst. Die Schonfrist ist um. Oh, was bist denn du für eins? Du bist die Jessica Miller. Oh, Jessica Miller. Oh, Jessica Miller. Oh, schön. Oh nein, jetzt bin ich voll krass in die BMW. Da hat sie nicht unrecht. Jessie ist die voll die krasse BMW-Fahrerin in ihrer Truppe. Hey, hey, oh, Achtung, Wagenverkehr. Mac zum Schweigen gebracht. Ich schüttle den Oh Kopf Mann. vor Empörung. Oh Mann. Oh nein, oh nein. Wo ist die Handbremse? Oh, jetzt. Ah. Was wirst du mit deinem Teil der Kohle machen? Eins nach dem anderen. Jetzt Oh, da erstmal hier. Ich reiß Hier, dir kann ich seit hier 3 Jahren den driften? Arsch auf. Weißt du, was ich damit mache? Ich hol Ah, dir gut. 65er Kreis ist, glaube ich, die Handbremse. Yeah, wow, geil. Ah, ja, da an die Wand, hier an die Wand. So schön, so schön. Oh. Oh, der ist voll der Drift King, Mann. Ah, wird so cool. Jess, was ist mit dir? Erstmal werde ich meine Schuld und mit dem Rest der Oh, Nitro. Ex Nitro. Ja, Nitro. Das hin, sonst wärst du nicht mit an Bord. Du wirst deine Jawohl! Oh, Kurve! Scheiße! Oh, da kann ich gesehen, Kurve! Ah, shit! Ich glaube, Kreis ist nicht Handbremse. Was ist denn die Handbremse? Ja, Schild! Scheiß Schild! Ah, weg! Ja, Viereck ist Handbremse! Ja! Deine Sprungkünste zu trainieren? Klar, wo bist du? Und abdrehen! Ja! Mach einen Sprung! Oh shit! Wo kommst du da hier? Ja, fick dich doch! Wow! Ja, ich glaube, die Flachwichser-Sprüche ändern sich nie im Need for Speed. Es gibt immer Flachwichser-Sprüche hier. Der Schild, blöde Schild, ich habe ein Schild vorbei. Ja, so etwas von einem Schild vorbei, das gibt's gar nicht. Oh. Gut. Wow, geiler Siech, Markus Weyer, unserem Berner Oberland. Sieg ist 4:1, mein Junge, aber Ohoho. ich weiß, dieser Prototyp kriegt das hin, vorausgesetzt. Das ist kein Prototyp, den gibt's auf dem Markt, du Gigel. Im Rennen hier mit dem, was ist das überhaupt? Ich habe keine Ahnung, was das für ein Auto ist, aber es geht verdammt schnell aus da hier. Oh, fuck! Siehst du, schnell aus! Dieses Ding entwickelt. Oh! Getunter Mustang ist nichts dagegen. Ja, das ist ein Scheiß! Oh! Oh, fuck! Das Tempo! Oh nein! Wir müssen jetzt noch gewinnen. Ja, der überholt. Und hier voll der Nitro. Oh shit, eine Wand. Wer hätte das gesehen? Ich habe es gesehen. Oh shit! Abschussrampe! Wow! Fucking hell! Mit einem 2 Millionen Dollar Hypercar. Ja! Boah, ja, wir sind so cool, wir dürfen das. Oh shit! Oh nein! Oh nein, ja, schnelle Polizeiauto, wenn schon mir um 2000 PS Karren nachkommen. Was ist denn das? Oh shit! Oh, der Muslim! Muslim mit seiner BMW hat mich gerettet, das ist ja geil. Einer ist raus, bleibt niemand. Oh shit, nein! Lass mein BMW in Ruhe, Leasing ist noch nicht gezahlt, hä? Wow, Gango, Schiso, stirb, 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 stirb! Wow, Scheiße! Wow, fliegt der Karre durch die Luft! Wow, da hier, wow, shit! Das zeigt natürlich nicht an. Er wurde speziell dafür modifiziert. Oh shit, was machst du? Er macht einen Abflug. Wow. Echt jetzt, Leute? Oh shit, wow, wieder Abflug, oh scheiße, nein, oh, oh nein. Oh nein, was sagt die Leasingfirma dazu? Ja, toll, wir sind einer von den schnellsten Racer in der Stadt, aber gleich holen sie uns so blöde Ford Crown Victoria Polizeiauto her. Es ist total logisch, jawohl. Ha! 2000 PS Karre und die anderen kommen mit ihrer 150 PS Karre. Ist klar! Und wir sind wieder voll hier mit dem Nissan Skyline. Ah, ich liebe das Auto, das ist ein geiles Auto. Oh shit, oh nein, oh shit. Ja. Ich hab Navarro an Bord Ja, geholt. Das ist sollte meins. weniger schnurren, glaube ich. Und hier geht's weiter. Oh, schau, da kann sogar weiter auf Scheiße rumfahren. Ja, yeah, stirb! Stirb! Weitere Straßensperren. Fahr scharf rechts und an der nächsten Ecke links. Fahr scharf rechts oder schieß in die Hose. Oh. Oh nein, was machst du? Ja, pass mal auf, verdammt, hä? Pass mal auf. Was hat er gesagt, pass auf? Lautet, keine Rennen mehr oder mein Arsch landet im Knast. Ah, echt schade. Oh nein, ich darf kein Rennen mehr fahren. Aber ich darf Strassenlampen umnieten. Ist ja geil, hä? Wenn der Sieger schon vorher feststeht? Im Geld, Bro! Im Geld, Bro! Ich hab die Nummer von so einem Typ. Kein Interesse. Ja. Da, Typ habe ich auch kein Interesse. Nummern da. Und noch ein bisschen mal eine mit. Mit Pöppis. So. Wow. Es haut ab drin. Es haut drin. Es geht hier, genau quer über den Parkplatz. So wie jetzt Bären. Jawohl. Oh, shit, geht das hier ab? Ja, auf dem ersten Platz, jawohl, auch hier abgegangen. Oh shit, Blume! Mist. Oh nein, Kalfani, nein! Ah! Warum fährt der Kalfani kein BMW? Kalfani! Hau ab! Komm weg! Nein, der Azar! Warum haben sie alle so komische Namen? Azar Kalfani mit der BMW. Ah, nein, du kommst nicht vorbei. Nein! Ah, nein, du hast nicht den ersten Platz belegt. Ah, ich muss den ersten Platz belegen. Oh, ja, oh. Der erste. Also, erste machen. Mission fehlgeschlagen. Neu starten, jawohl. Habe ich eine andere Wahl als neu starten? Nein, ich habe keine andere Wahl als neu starten. Ich neu starten. Scheissdreck. Du musst Erster werden. Du musst Erster werden. Yes. Oh Mann, nein. Oh, so wirst du nie Erster. So wirst du nicht Erster. Wieso schniefst du so? Warum schniefst du so? Gut schon. Cucho. Cucho ist Für mich zählt Tellerwäscher die zusammen mit dem Jamal im Palace Hotel hier in San Francisco. Sind sie beide zwei super Auto geleast und sie sind die Kings auf der Straße. Aber sonst nie. Ah! Na los! Hey, schon wieder dritt, wieso? Verdammt noch einmal! Ja, mal zweit. Ja, zweit, ja, aber ein Platz besser war Die vor. hatten nur Glück, die Bastarde. Verdammt! Ja, würde ich sagen, ja. So nur einen gesehen, aber Mehrzahl geht auch. Nur zweiten Platz belegt. Hey. Leck, bin ich echt zu blöd für den Scheiß! Ja, wieder nur zweite! Oh Mann! Ja, ich war so nah dran. Oh, mal so nah dran. So, gut. Dann ist mir zu schnell! Dann ist mir hier zu schnell. Hey. Ja! Oh, ums Kurvli, komm, schön brav ums Kurvli, komm, und hier, dann wieder hier. Ab, geht das Ding ab! Das hätte ich nicht wollen. Jetzt bist du dran, Arschloch. Komm, ja, jetzt bist du ein Arschloch, komm. Und erster. Yes, baby, yes. Was gibt's? Was ist das für eine geile Karre? Wie sieht das aus? Hüra, wie sagst du, Kilby-Karre. Klar. Richtige Das ist Kilby. wirklich simpel. Man nimmt Tempo auf und lenkt dann hart an. Ein Subaru. Ich zeig's dir. Keine Ahnung, was für ein Subaru, aber auf jeden Fall kein Impreza. Gut. Also, ab Dreh, komm. Ja, mach das da. Zeig drei gute Drifts. Zeig drei gute Drifts. Ja, das fuckt mir voll. Es geht's ab jetzt hier. Achtung. Achtung, Drifter. Ja, ja. Ey, ist das nicht ein guter Drift gewesen? Ja. Tiger Selfie! Was, Striker? Habt Schnurrer? Next Drift. Oh shit, oh, der ist nicht gut gewesen. Der ist nicht gut gewesen. Oh, Drift-Tipps für all die Jungtiger da draußen? Gibt's dafür eine Art Drift-Button oder so? Oh, bin ich super im Drift, da. Leck mir am Arsch. Ich nehme den Halbzeu mit. Ich nehme den Halbzeu mit. Nein. So. Oh, Abdreh, komm, oh nein, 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 hier müssen wir rauf, da rauf. Optik-Tuning. Optik-Tuning, was können wir etwas in der Scheibe machen? Fenster. Oh, wird ja voll, die Fenster an, voll Dunkeltöne, das ist ein absolutes Muss. Fenster an, Fenster dunkel, Tuno, Seitenschweller, er sagt hier die Superteils hier. So, und jetzt ja nichts mehr am Nummerschild machen, weil sonst der Holz dann wieder raus hier, das hat ja gar nichts da hier. Ja. Ja, hier wird sich beide an der richtigen Seite die richtigen Schweller drauf. Wann kann ich endlich die Dings machen? Hier, Bremssättel, hey. Felgen, 5 Teile eintauschen, was? Was? Felgen, 5 Teile eintauschen. Nein, was muss ich, ich will gar nicht... Leck mir am Arsch. Du musst erst Teile eintauschen, das schießt mir ja höher an. Gut. Wir hier die Stands. Aber Stands haben wir gesagt, machen wir nicht. Wir machen... Oh nein! Höhe weniger. Das ist das Tiefste, was du kannst. Das ist das Tiefste, was kann. Das glaubt keiner. Also, und ein Rot ist ja unheuer komisch. Ich will nicht unbedingt so einen wie kalkroten Hyero Subaru. Was passt zum Subaru? Was nehmen wir für einen Subaru? Ich glaube, einen blauen Subaru, hä? Was passt? Ja, Subaru ist blau, hä? Glaube ich, ja. Ein Subaru ist blau. Was haben wir noch für Optionen? Kamera ein bisschen bewegen. Ah, ist ein schönes Blau für einen Subaru, he? Oh, wir können ja noch das Material wechseln. Ah, aber ja, ich dachte, das wäre ein höherer Schatten. Dann kannst du nicht hier. Chromblau. Metallic. Metallic. Klarlack. Matt. Seidenmatt. Hochglanz. Aha. Ich liebe einfach Metallic. Metallic ist super. Ah, hier hätten wir noch fortgeschrittene Optionen. Nein. Wir nehmen Metallic blaue Subaru, wie es schickiert. Das ist doch schön. Aber jetzt machen wir es richtig kaputt. Frischfleisch. Bist du Udo Roth? Ich bin Mac. Ich weiß, wer du bist. Du bist Hashtigers Driftkumpel. Willst du hier ein Selfie machen, Mac? Wohl kaum. Ich bin ein Offroader, genau wie du. Nur besser. Beweis es. Schlag meine Racer. Dann reden wir. Jawohl, wir schlagen deine Racer. Hey, wie wär's, wenn wir uns was nebenbei... Ja, bei Need for Speed gehen halt immer die Meinungen wieder auseinander. Ich glaube, eher das Problem ist, viele sind halt das neue Need for Speed. Oder generell jedes Need for Speed, das wieder rauskommt, als eine Rennsimulation oder ein Rennspiel. Und das ist einfach Need for Speed. Need for Speed sollte man einfach als Actionspiel sehen, finde ich, oder? Wenn man natürlich momentan so eine Reizüberflutung an Rennspielen hat, wie im neuen Gran Turismo, wie im neuen Project Cars oder Forza Motorsport, dann kauft sich vielleicht einer das Spiel und einer, der es nicht kennt und denkt, ja, Jesus Gott, das hat ja vor- und hinterher nichts zu tun. Ja, ich weiss, es kommen zwar Autos vor, aber ich meine auch, im GTA kommen neue Autos vor und es ist ja nicht wirklich ein Rennspiel so gesehen. Aber, wie gesagt, ich danke euch vielmals fürs Zuschauen. Danke, seid ihr da gewesen. Abo, geht bei uns auf die Geekstübeli-Seite oder unter Walliser Gamer. Ihr seid im Facebook vertreten oder auch im YouTube. Habt ihr selber Like oder Comment gegeben oder ein Abonnement. Wäre sehr schön. Wenn ihr noch Meinung habt zum neuen Need for Speed, dann tut doch das bitte unten in die Comments drin. Wir versuchen so gut wie alle Fragen oder Meinungen zu beantworten. Und dann danke ich euch und wir sehen uns nächstes Mal Let's Play oder auch beim Test oder was weiss ich. He? Also, habt eine Sorge, he? Schönen.